Das hier sind alle Seiten, die ich bei mir hatte. Und mehr. Alan, bitte. Sie fallen wieder zurück in... Noch eine Lüge und ich schieße Ihnen in die Fresse. Ah, ja. Ein Versuch war's wert. Echt, Wake. Kommen Sie. Lassen Sie uns das gemeinsam angehen. Sie haben keine Ahnung, was... Hartman, Klappe! Barry, jetzt raus mit dir. Ich hol dich ein. Besorg uns ein Auto. Oh, Al, lass uns... Los! Wake, hören Sie mir zu. Das ist ein Fehler. Sehen Sie das nicht? Zusammen können wir etwas absolut Wunderbares erschaffen. Mit Ihren Fähigkeiten und meiner... Das Dunkel würde mich in Kürze haben. Ich musste einen Ausweg finden. Er schießt ihm in die Schnauze. Wow, ich dät drauf. Auf jeden Fall hat's en Doktor erwischt. Und jetzt muss ich flüchten. Oh, da net ausseh. Ja, da hab ich zumindest eine Knarre, aber eine Taschenlampe hab ich net. Oh, schnell weg da. Das Böse kommt. Ich klicke mich um mein Leben. Wo muss ich denn hin? Da ausseh? Scheiße. Licht, um die besessenen Bücherregale wegzuschaffen. Wart einmal. Licht. Licht haben wir oben beim Generator. Außer er hat den Key nimmer. Der Generator springt an. Ja, die Regale da unten. Die müssen weg grad. Was ist da? Ausgefallen? Wieder blöd. Spring an. Was hat denn? Jetzt hat der Weg frei. Aber schnell weg da. Ja, was gibt denn da schon? Sind das Flips? Eine Leuchtfackel. Oh, der Teddybär. Und den Tisch haben sie an die Decken genagelt. Praktisch. Was? Das war alles? Scheiße. Ich brauch mehr Fackeln. Der gibt mir grad einige. Wartet. Wie schaut denn aus? Gibt noch eine. Ja gut, haben wir nimmer. Ausverkauft. Oh, die kommen. Eine Seite, her damit. Nehmen wir mit. Was haben wir da? Oh, ein Kugel. Ja, da kommt einer. So, weg. Da, schnell weg da. Ich bin hier! Mit Barry treffen. Moment, ich komm gleich. Erst einmal eine Extrarunde drin. Es könnte sein, dass ich irgendwas übersehe, ha? Da is zu. Ja, da gibt nix. Ja, Moment. Keine Panik. Ja gut, hammer nix. Was soll denn das sein? Suspendiert. Ich hab das Auto, aber das Tor ist zu. Du musst durch das Heckenlabyrinth dort drüben. Warum? Ich habe keine Taschenlampe. Hier, Al! Scheiße. Oh Gott, sieh dir das Haus an! Ja, im Grunde, da kann er da durchfahren. Pass auf! Was ist denn da los? Oh. Kommt eine Säule geflogen. Batterien. Alter, Schicke. Schnell weg da. Durch den Garten gelangen. Ja, schaut mal, jetzt gibt's Ärger. Mächtigen Ärger. Durch den Garten, sagt er. Ja, das is gleich mal die erste Sackgasse. Beeil dich! Ich höre die bösen Buben rumschleichen! Die bösen Buben? Bin der Einzige, der rumschleicht. Ja, wer ist das doch? Das ist der Gärtner. Was hammer denn da? Nix hammer. Oh. Und das ist der Lehrling vom Gärtner. Eine Seite. Und da hammer Muni, jawohl. Munition ist nie verkehrt. Sei vorsichtig, ich kann sie sehen. Sie suchen. Ja, ist ja gut. Wer? Kommt heraus! Da ist er. Der Bengel. Ja, was hammer denn da? Oh. Oh Gott, jetzt kemmen's. Der ist fort, aber der Große, gell? Der bereitet gerne Probleme. Ja, das war nix, Kumpel. Jetzt. Und weg ist er. Da schon Batterien. Da war schnell aussehen. Jetzt hab ich grad noch neun Schuss. Ja, wo geht denn hin? Da mal. Eine Seite. Wer? rein. Es macht etwas drauf. Ja, schau mal die so. Die Rückkehr der Vögel. Teil 3. Die Rache der Vögel. Dann singt sie den ganzen Tag lang lieb und nett und ruhig. Wer ist es? Ja, der Herr Doktor. Vom Psychiater zum Psychopathen. Oh, kommen sie auch noch. Scheiße. Blöd. Scheiße. Gleich mal gut losgegangen. Ja, es könnte sich um einen Bossfight handeln. Sie bekommt zwei Pillen am Morgen und dann singt sie den ganzen Tag lang lieb und nett und ruhig. Sie bekommt drei Pillen am Abend. Also gut, hat man. Okay, fix. Leuchtkugel. Hier drauf. Ja, klappt das. Die gschissene Vögel. Ich verklag an Hitchcock, ganz einfach. Mit dem ganzen Ärger. Ich weiß nicht, muss ich den bekämpfen oder kann ich aa davonlaufen? Alter, jetzt kommen die gleich. Diese Viecher. Ja, und ja, steht da draußen. Hartman, geh weg. Alter, kurz mal ausräumen. Ich laufe. Scheiße, da ist noch einer. Ich meine, war ein Fehler. Scheißdreck. Jetzt, meine ich, macht sich der Schwierigkeitsgrad bemerkbar. Ich mein, wir spielen ja auf Albtraum. Und da wird der Albtraum zum Albtraum. Dann singt sie den ganzen Tag lang lieb und nett und ruhig. Sie bekommt drei Pillen am Abend. Pass auf, andere Taktik. Voll aus, geht's weg. Ihr Kreaturen. Ja, Hartman. Blöde Sau. Scheiße, Mann, die Damage. Da, schnell weg da. Ja gut, ich häng ein bissel fest. Ja, das war's ja, ha? Das ist ein depperte Bossfight. Im Grunde sind's grad die Vögel, gell, die so lästig sind. Zwei Pillen am Morgen und dann singt sie den ganzen Tag lang lieb und nett und ruhig. Sie bekommt drei Pillen am Abend. Und dann schlafen sie wie ein Baby. Die Vögel. Gschissener. Denne kannst komischerweise nicht ausweichen. Wo ist der Weg da? Ich laufe. Jawohl. Alter. Ich muss zum Licht. Ja gut. War zumindest der Checkpoint. Gott sei Dank. Das war ja ganz schön lästig, ey. Muss ich zugeben. Sag mal. Wie schaut denn da aus? Hartmann ist fort. Ja gut, soll mir recht sein. Ja, wer bist denn du? Es ist das Hausmeisterteam. Wieder blöd. Scheiße. Der depperte Sechs-Schuss-Revolver. Der treibt in den Wahnsinn. Und da gibt's eine Fackel. Oh, das ist großzügig. Wer denn davon? Ist das Hartmann? Ja, da komm ich gern um. Oh, Scheiße. Ja. Ein verzauberter Schubkarren. Ja, so mit der Garten, der groß. Seite. Und Checkpoint. Ja, was haben wir denn da? Oh, Feinde. Und ein Goodie gibt's da hinten. Hört das auf? Moment, Geduld. Der kriegt einen geduldigen Tod. Pass auf, der Pfeil zeigt da um. Liegt das? Ach, da hinten. Gibt ein Kistel. Und da kriegen wir eine Leuchtkugelpistole. Ganz gut. Die meine ich schon nicht. Ja, jetzt muss ich grad noch aus dem Garten raus. Und Checkpoint. Oh, schau dir das an. Eine Menge Munition. Ich weiß ja nicht, steht was so? Das ist Barry. Oh, bin gleich draußen. Mag ich grad noch die Seiten haben. Barry, ich komme. Al, du lebst! Hauen wir ab. Kannst du das Tor öffnen? Vielleicht. Barry. Die Tür ist zu. Ich hab es zugehauen, als die Bösen aufgetaucht sind. Und der Schlüssel saß Mann, etwas locker im Schloss, also. Ich hab ihn gleich, nur keine Sorge. Scheiße Gesellschaft. Mach schnell, Barry! Ja, bin schon dabei. Alter, schick dich. So ein Problem. Er kann nicht weit sein. Einen Augenblick. Schnell weg da. Eine Leuchtkugel. Pass auf. Jawohl. Ja, Barry, wie schaut's denn aus? Scheiße. Trottel von hinten. Hier ist er. Ich hab den Schlüssel. Ja, unten. Oh, schnell weg. Al, bitte sag mir jetzt, dass wir auf dem direkten Weg sind zum nächsten Auf Wiedersehen in Bright Falls Schild. Okay, wir fahren jetzt zur Anderson Farm. Ich wusste, dass du sowas sagen würdest. Weißt du was? Für die Sache hab ich echt was gut bei dir. Wenn wir das überstehen, wenn wir es schaffen sollten, dann bin ich fertig mit der Dunkelheit. Das kannst du mir glauben. Du kaufst mir eine Sonnenbank und dann lebe ich für den Rest meines Lebens da drin. Ich bin verrückt, aber das macht nichts, Barry. Oh, du sagst es, Al. Du bist komplett irre. Du bist bei weitem der verrückteste Typ, den ich... Aber vielleicht muss das sein, wenn man es mit so verrückten Sachen zu tun hat wie wir. Es hilft. Sowas passiert, Barry. Alice. Sie hatten Alice nie. Sie ist gefangen im Dunkel am Grunde des Sees. Aber sie ist nicht tot. Al, woher willst du das wissen? Ich weiß es, Barry. Ich kann... Al, ich... Ich weiß. Hör zu. Ich kann sie zurückbringen. Kann sie wiederfinden. Dieser Ort hat etwas Besonderes. Der See. Er beeinflusst irgendwie die Kunst, die hier erschaffen wird. Er macht sie wahr. Aber da ist ein Haken, das Dunkel, was auch immer das ist, verdreht alles nach seinem Willen. Das ist der Grund, warum das alles passiert. Es benutzt mein Manuskript, um alles zu übernehmen. Al, ich glaub dir ja. Das ist Thomas Zane schon passiert und auch den Andersons. Ich glaub dir, du bist durchgeknallt, aber nicht wahnsinnig. Sonderbares geschieht hier, in der Tat. Ich bin dabei, Mann. Ich bin dabei. Die Andersons wussten Bescheid. Aber sie waren von den Pillen so zugedröhnt, dass sie es mir nicht erzählen konnten. Aber sie haben's aufgeschrieben. Eine Nachricht auf ihrer Farm. Wir müssen sie nur finden. Pass auf! Gott verdammt, sprich mit mir!